Was das letzte Mal passiert ist. Goku hat angefangen, die lange Schlange zu bewältigen. Wart einmal, ist das eventuell eine Anspielung? Das wird das Zachste, was ich jemals gemacht hab. Ich muss das Training von Meister Kai meistern, damit ich die größte Bedrohung, die die Erde je erlebt hat, aufhalten kann. Ich muss so schnell wetzen, wie's geht. Um Erdens willen, ich muss weiterhin. Für die Menschheit und meine Familie. Ah, Scheiße! Na hallo, wen haben wir denn da? Ein hübsches Püppchen, ja? Ich bin der Goku. Wer seid's denn es? Ich bin Detlef. Und ich bin Horst. Und wir machen dich gesund und fit. Okay, aber ich wollt eigentlich... Als Erstes machen wir 100 Kniebeugen. Und dann Liegestütze auf dem harten Boden. Und dann einige Hampelmänner. Das hört sich witzig an. Aber ich hab's etwas eilig. Wie komm ich von da weg? Du kommst hier nicht raus. Außer du schlägst uns in einem Kraft- und Geschwindigkeitstest. Ja, sehr viel Rennen, viel Wrestling und Schweiß. Und wir ringen uns am kalten Boden, ja. Okay, ihr warmen BFG. Sagen wir mal, wir hätten das alles hinter uns. Dann sagen mir jetzt, wo der Ausgang war. Ja, der ist gleich da drüben. Aber du musst uns zuerst besiegen. Ach nee, er rennt weg. Ah ja, bevor ich geh, habts ihr meinen Bruder Raditz da irgendwo gesehen? Spitze Haar, schwarz. Ja, natürlich. Er hat eine fürchterliche Sauerei beim Blutbrunnen angerichtet. Schaut eh okay aus. Es sollte Wasser sein. Wow. Na ja, dann geh's an. Ah ja, danke schön fürs Obst. Nein, bitte iss es nicht. Ach komm schon, iss es nicht. Ach nee, jetzt haben wir nichts mehr für den Obstsalat für MA Daios Grillparty. Dabola wird was richtig Cooles mitbringen und wir haben dann gar nichts und dann sehen wir wie Idioten aus. Ich bin so auf 180. Ja, dann lasst uns Stress abbauen, indem wir Streck- und Dehnungsübungen machen. Ja, und dann machen wir Griffübungen in unseren Schlüppern. Ich hol das Öl. Währenddessen auf der Erde. Ich kann net glauben, dass mich der Piccolo da oben ganz allein lassen hat. Wie soll ich da bitte owwikommen? Karl, owwi! Ich hab net einmal was zu essen oder zu trinken. Was soll ich machen? Ich hab gesagt, Karl, owwi! Hätt ich doch nur en Stecken oder Lianen rumliegen. Ich könnt dann a selber bastelte Leiter oder a Seil machen. Alter! Ihr seid alle zu mir gekommen zum Trainieren. Aber weil ich schon ein alter Sack bin, wird das Training Mister Popo übernehmen. Mister Popo, du weißt, was du zu tun hast. Aber fix Gott. Alles klar, ihr Maden, horcht's zu. Ich sag euch jetzt, wie's läuft. Ganz unten seid ihr, dann Dreck, dann die Würmer im Dreck, mein Scheißhaufen, dann Gott und dann ich. Irgendwelche Fragen? Na ja, also. Viel Spaß beim Auffikraxeln, Kissener! Gibt's weitere Fragen? Gut, dann können wir anfangen. Okay, keine Zwischenfälle mehr. Das ist wirklich wichtig. Keine Ablenkung. Ja, schau, a Hütten. Ist das a Schlangen? Prinzessin Snake, ihr habt's an Besucher. Ah, perfekt. Ich schau mir das gleich selber an. Wow, schau dir den stattlichen Motherfucker an, hey. Aber was ist mit seinen Haaren? Na, ich steh auf den Pelzmantel. Vor allem, weil ich die Viecher selber erlegt hab. Ha? Du schaust net aus wie der Meister Kaio. Was? Haben dich meine prallen Dämpf abgelenkt? Was? Ja, gar nix. Bist du hungrig? Pfui, ich kann ja grad alles vernaschen. Ja, ich auch. Was? Wurscht. Setz dich hin. Alles, was da liegt, hab ich selbst erlegt. Verstehst? Ist ein Wortspiel. Ich kann net glauben, dass du das alles selber erlegt hast. bist der Nächste. Was? Egal, hau di ins Haseball. Ah, das Wasser is echt geil. Net so geil wie dei Arsch. Was? Ja, dankschee fürs Essen und so, aber ich muss weiter zum Meister Kaio. Na, zuerst musst noch zeigen, wie standhaft du bist. Was soll das heißen? Das heißt, ich will di in mir. Was genau meinst? Na ja, schauen wir mal. Ja, das war wörtlich gemeint. Hör auf, mich zu verfolgen! Hör auf zum Grummeln, das ist gstört! Alter, das kann ja net wahr sei. Er steht nur mehr da und glotzt wie a depperter Hund auf den Mond. Ich hab versucht, dass er lernt, wie er selber zurechtkommt. Aber er kann nix, weil er klar, schwach is und, ah, fuck, er wächst grad. Okay, das is neu. Wart amal, wart amal, wart amal! Der Schwarf, das Saiyajin-Blut. Heißt das, jeder von Gohans Rasse wird zum Monster-Gorilla? Fuck, wenn er alles hinmacht, dann bleibt doch von mir nix mehr übrig. Powerschwinge! Ha! Friss das, Mond! Perfekter Orbit am Arsch! Wo is der Aff jetzt hin? Na ja, er is wieder normal. Bitte, was is das? Egal was es is, ich will's net länger anschauen. Und das aa net. Und jetzt Quantstrahl! Das is wohl mein metrosexuellster Angriff. Währenddessen zurück am Schlangenweg. Ha, wie war das knapp. Bin ich froh, dass ich vor der Riesenschlangenfuffi weg bin. Prinzessin Snake? Prinzessin Snake? Prinzessin Snake! Und wieder mal, blinde Zerstörung hat alle meine Probleme gelöst. Und das ganz ohne schlechte Nachwirkungen. Wir haben soeben erfahren, dass der Mond komplett zerstört wurde. Auch wenn die langfristigen Auswirkungen auf die Umwelt nur vermutet werden können, sind die ersten Vermutungen, dass in kurzer Zeit allein durch die Gezeitenwirkung zu Millionen von Todesfällen kommen kann. Wir schalten kurz zu unserer Außenkorrespondentin und Mondexpertin Sailor Moon. Ah, fuck! Vielen Dank, Sailor Moon. Nun, es geht weiter mit Mein cooler Onkel Charlie. Vielen Dank, das war ZIB Flash. Hey, Vegeta! Was? Sind wir schon da? Na. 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 Sind wir schon da?